Und ich begrüße dich ganz herzlich auf meinem Kanal. Heute sprechen wir Hochdeutsch und zwar will ich dir erzählen, wohin wir fahren in unserer nächsten Lektion. Wir fahren in die Westschweiz. Wir fahren an den Greyerzer See. Wir fahren nach Gruyères. Kennst du Gruyères? Gruyères ist ein schönes, kleines, mittelalterliches Städtchen, eben im Kanton Freiburg. Gruyères liegt am Südufer oder im Süden vom Greyerzer See. Also wir sagen auf Deutsch Greyerz und auf Französisch Gruyères. Warst du schon mal in Gruyères? Gruyères ist ein schönes Städtchen. Wir fahren nach Gruyères in unserer nächsten Lektion und besuchen das Städtchen. Wir besuchen auch die Käserei, die Schaukäserei und das Schloss. In Gruyères gibt es auch ein Schloss. Ich glaube, Gruyères ist ein Städtchen aus dem 13. Jahrhundert. Also es hat eine lange Geschichte schon hinter sich. Ja, warst du schon mal da? Wenn nicht, dann macht dir das vielleicht Lust, auch einmal nach Gruyères zu fahren. Wir werden über Käse sprechen, vor allem den Greyerzer Käse, den Gruyère. Magst du den Greyerzer Käse? Vielleicht hast du den schon probiert. Hast du schon mal Gruyère probiert? Ich glaube, wenn du die Schweiz kennst, dann kennst du sehr wahrscheinlich auch diesen Käse, oder? Was denkst du? Dieser Käse ist würzig oder mild? Es gibt verschiedene Versionen von diesem Käse, eine würzige Version oder eine milde Version. Also, warum nicht? Wenn du ihn noch nicht probiert hast, dann musst du ihn unbedingt probieren, den Greyerzer Käse. Ja, er schmilzt sehr schön und du kannst ihn auch im Fondue essen. Mit zum Beispiel im Moitié-Moitié Fondue mit ein bisschen Freiburger Vacherin und Greyerzer. Das ist sehr lecker. Das ist ganz gut. Ja, man kann auch den Greyerzer sonst zum Kochen brauchen. Also, wir werden über Gruyère sprechen, wir werden über Käse sprechen und in unseren Sätzen brauchen wir viel Akkusativ. Kennst du den Akkusativ? Wenn du vom Englischen herkommst oder vom Französischen, dann ist es schwieriger mit den Fällen. Das ist ein Fall, der Akkusativ. Aber wir üben den in unseren Sätzen. Wir üben den ganz nebenbei in der Grammatik, die wir in unsere Sätze eingebaut haben. Zum Beispiel, ich probiere den Käse. Ich kaufe diesen Käse. Oder ich mag den Gruyère. Ich mag den Käse. Welchen Käse magst du? Zum Beispiel, ich esse Gruyère, diesen Käse, jeden Tag. Hallo, magst du Gruyère? Warst du schon mal in Gruyère? Hast du das Schloss schon besucht in Gruyère? Oder hast du die Schaukäserei schon besucht? In all diesen Sätzen haben wir Akkusativ gebraucht. Also, das ist das Thema für unseren Deutschkurs am Dienstagabend um 8. Der Schweizerdeutschkurs ist am Montagabend um 8. Da geht es auch um dieses Thema. Ich freue mich auf euch. Schreibt euch ein und testet ihn eine Woche gratis. Tschüss, schönen Abend und einen guten Start in die neue Woche.